das heißt Gespann. Das wird dann kurz noch aufgemotzt, gestartet, bis der Motor rotzt. Die Helme werden aufgesetzt, dass keiner sich verletzt. Das Geklacker der Ventile und das Rumpeln der Motoren nebst dem Anrollen der Profile sind ein Schmaus für unsere Ohren. Kommt dazu das Fahrtenrauschen, um die Nase bläst der Wind. Möchten wir mit keinem tauschen, weil wir richtig fröhlich sind. So viel für heute, liebe Leute. Schaut doch mal wieder rein ins Spenzerdorf im Heidepark. Also, wir sehen uns. Und ich warte jetzt draußen auf euch. Im Shop kauft euch unsere Beach Boys und euer